Hallo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Schönen guten Tag und schönen guten Morgen. Euch allen, wie geht es euch heute? Hallo Frau, mir geht's gut und dir? Mir geht's auch gut, danke dir. Und Mbak Jusi und Mas Musliman, wie geht's? Mir geht's auch gut. Okay, super. Also wir haben ein bisschen lange nicht gesehen, ja? Also wie war euren lange Ferien? Was habt ihr was ist das, neuen Jahr gemacht? Machtet ihr vielleicht einen Urlaub? Vielleicht, Louis? Was machtest du in Deutschland bei dem neuen Jahr später? Ähm, Machen mit die andere Indonesian jemand in Deutschland dan wir essen Oh, lontong sayur und super. Soto Okay, und nasi gut. kuning. Oh, wo ist das? Ist das in einem Restaurant oder in einem Hi, Haus von jemandem? das ist von einer Moschee hier in Oh, Frankfurt. ach so, okay. Interessant. Gut dann. Okay, und du, Mbak Jusi, was machtest du bei dem neuen Jahr? Vielleicht bei dem Silvester, ja? Äh, ja, Ja? Entschuldigung, Frau. Heute Neujahr, ich, ich habe ich neue Arbeit. Oh, also du hast also einen Wechselberuf machen. Wie ist das? Ja, Ach so, also das heißt, dass, neu, dass deine heutige Beruf neu ist. Das ist anders wie früher, berbeda dengan yang sebelumnya, pekerjaan yang sekarang. als Krankenschwester, aber neue Arbeitsplatz. Ach so, also noch als Krankenschwester, aber in neuem Büro, ja, neuem Ja, Arbeitsplatz. Ach so, okay. Also neues Jahr, neuer Arbeitsplatz. Oh, schön dann. Oke, gut dan ya hari ini kita lanjutkan ya yang apa namanya? Teman-teman masih ingat nggak kemarin pertemuan terakhir kita di bab berapa? Kita terakhir kemarin membahas bab berapa? neu. Iya, genau, kapitel Hmm, 9 ya. Mungkin sebelum kita em, masuk ke materi, saya ingatkan lagi ya untuk timeline atau jadwal belajar kita di bulan Januari ini sampai tanggal 26 ya. Kita selesai atau pertemuan terakhir itu nanti insya Allah di tanggal 26. Jadi nanti ada 3 minggu ya untuk kita menghabiskan sisa bab yang ada di dalam buku. Satu minggu ini kita bahas bab 10, kemudian minggu kedua nanti di bab 11 dan minggu terakhir kita bab 12 ya. Mungkin nanti juga di akhir saya melaksanakan juga was ist das? Wie Prüfung ya, mit also dengan cara Goethe Institut seperti itu mungkin nanti di akhir ya. Oke, okay, gut. So, heute beginnen unsere Klasse mit dem neuen Kapitel. Das ist Kapitel 10. Oke, okay. Mungkin teman-teman sudah ada yang buka bukunya di rumah dan sudah tahu nih apa tema yang ada di bab 10. Was ist unser großes Thema beim Kapitel 10? Zusammenleben. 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 Ja, genau, living together. Ja, okay. Und dann, wie üblich, also erkläre ich euch zuerst das ganze Lernziel. Ya, saya jelaskan dulu keseluruhan tujuan pembelajaran kita di bab 10. Ya,
Jadi kedepannya kita akan membahas apa saja di bab ini. So, here is das. Benchmark. Apakah sudah terlihat di teman-teman layarnya? Sudah ya? Sudah. Oke, gut. So ist das. Noch einmal herzlich willkommen, also im Kapitel 10 mit dem Thema Zusammenleben. Ja, so hier ist unser Lernziel. Okay? Yang akan kita pelajari adalah berkaitan dengan einen Gefallen bieten. Was bedeutet Gefallen hier? Ya? Apa kira-kira artinya Gefallen yang ada di kalimat ini? Bantuan, ya, meminta bantuan. Einen Gefallen bieten, meminta sebuah bantuan. Bedakan gefallen yang verb dengan gefallen yang nomen, ya. Kalau gefallen verb, also das Laptop gefällt mir sehr gut. Laptop itu sangat saya sukai. Ya, gefallen verben menyukai. Tapi kalau gefallen nomen, das is bantuan, ya, meminta bantuan. So, kemudian sich beschweren. Kalau beschweren, was bedeutet das? Weißt ihr vielleicht schon? Ja. Beschweren, ya Mbak Jusi. Luas nih. Oke, ya, bisa kita artikan mengeluh ya atau memprotes, mengeluhkan sesuatu atau memprotes sesuatu kepada orang lain. Oke, kemudian sich entschuldigen, natürlich über etwas entschuldigen, ya meminta maaf terhadap sesuatu. Danach Ortsangaben machen, oke, und ein Fest vorbereiten, mempersiapkan sebuah pesta. Dan Erfahrungsberichte verstehen, memahami laporan terkait sebuah peristiwa atau kejadian. Erfahrung. Danach über Vergangenes berichten, melaporkan suatu hal yang sudah terjadi di masa lampau, ya, Vergangenheit. Und eine Stadt präsentieren, über Haustiere sprechen. Oke, Haustiere, was ist das? Haustier. Hewan peliharaan. Ya, hewan piaraan, ya. Und dann auf Informationen reagieren, atau memberi reaksi terhadap suatu informasi. Und am Ende einen Geschichte schreiben und verbessern. Ya, membuat sebuah cerita, menuliskan sebuah cerita singkat dan verbessern, memperbaikinya. Ya, mungkin kalau teman-teman nanti masih ada kesulitan terkait schreiben, ya, entah dalam hal gramatik atau mungkin Satzstellung atau Satzbildungnya, kita bisa latihan mungkin nanti ya di akhir bab 10. Dan für die neue Wortschätze findet ihr meistens über diese 5 Wörter. Ya. Yang pertama terkait kata wohnen. Teman-teman akan banyak mendapatkan kosakata terkait wohnen. Und dann Nachbarn. Was bedeutet Nachbarn? Tetangga. Tetangga. Oke. Sesuai dengan temanya ya, Zusammenleben. Dan Ortsangaben, Umziehen und auch Tiere. Dan am wichtigsten ist natürlich über die Grammatik. Hier lernen wir 3 Grammatik. Ja. Die erste ist, machen wir ein wenig Wiederholung für die Grammatik Wechseln Präpositionen. Ya, kita ulang sedikit terkait Wechseln Präpositionen. Ya, harusnya sudah dipelajari di A1. Ya. Kemudian Positions- und Richtungsverben. Verba-verba yang menunjukkan posisi dan arah. Ini berkaitan juga dengan Wechseln Präpositionen ya. Wechseln Präpositionen artinya, mungkin teman-teman masih ingat, yang dimaksud dengan Wechseln Präposition. Ya, preposisi dua arah ya, atau
kita bisa gunakan preposisi itu baik bisa kita gandengkan preposisi itu dengan datif maupun akusatif, ya, atau preposisi dua arah. Good. Dan yang terakhir ada Nebensatz mit als und wenn. Ya. Dan di sini kita ketemu nanti dengan kembarannya when. Kalau when kan sudah kita pelajari ya di bab sebelumnya. Dan di sini kita akan ketemu dengan als, di mana als ini sama artinya dengan when, hanya saja berbeda dalam penggunaannya. Kemudian untuk Landeskunde, also über die deutsche Landeskunde lernen wir mit diesen zwei Themen. Ya. Yang pertama die Deutschen und ihre Haustiere, orang Jerman dan hewan peliharaannya, serta Tiergeschichte. Okay. Und wenn es möglich ist, dann machen wir auch in diesem Kapitel einige Quiz und am Ende machen wir Kapiteltest. Okay. So ist das. Habt ihr vielleicht etwas zu fragen über unser Lernziel? Oder alles schon klar? Alles klar, Frau. Alles klar. Gut. Okay, wenn alles schon klar ist, dann können wir direkt machen. Bitte nehmt euer Kursbuch und öffnet Seite 116. Okay? 116 im Kursbuch. Das ist das Anfangs unseres Kapitels. Kapitel 10. Ja? Okay. Habt ihr diese Seite schon gesehen? Ja, Frau. Okay. Gut. Mas Musliman, sudah dibuka halaman 116, 117 di kursbuch? Ya? Sudah. Sudah, okay. Na, so, da seht ihr dann so 5 Bilder, ja? Das ist geeignet mit unserem Thema, itu masih berkesinambungan atau masih cocok dengan tema kita yang diartikan Zusammenleben atau tinggal bersama, ya. Dan gambar-gambar itu menunjukkan tempat tinggal atau Wohnort, ya, jenis-jenis tempat tinggal. Oke. Mungkin kita bisa baca satu-satu dulu teks yang ada di setiap gambar. Beginnen wir mit Bild A. Wie kannst du das lesen? Der Text in Bild A. Bauernhof Kransner in Lanenberg auf 1438 Meter Höhe, 6 Kilometer vom dort entfernt, mitten in der Natur mit vielen Kuchen und anderen Tieren. 800 Meter zu den nächsten Nachbarn, 4 Ferienwohnungen. Okay, sehr gut. 4 Ferienwohnungen. Okay. Also, was für ein Wohnort ist das in dem Text? Jenis Wohnort atau tempat tinggal apa yang dijelaskan di Bild A? Urlaubwohnung. Urlaubwohnung. Oke, kiranya dari gambar itu. Oke, Urlaubwohnung. Also eigentlich die Antwort ist Bauernhof. Ja? Bauernhof. Was bedeutet Bauernhof? Das ist auf Englisch wie farmhouse atau rumah petani. Ja? Genau. Also Bauernhof liegt normalerweise ganz weit weg von der Stadt entfernt. Ya, biasanya Bauernhof itu letaknya sangat jauh dari kota, ya. Biasanya ada di desa atau di pinggiran kota. Das ist Bauernhof. Oke. Oke, di kalimat terakhir itu ada 800 Meter zu den nächsten Nachbarn, 4 Ferienwohnungen. Ya.
pada jarak 800 meter ke rumah selanjutnya atau ke Bauernhof selanjutnya itu ada 4 Wohnung untuk orang asing berlibur di situ atau untuk pendatang yang ingin berlibur di kawasan itu ya. Oke, das ist Bauernhof. Mungkin teman-teman bisa lihat mungkin ya gimana sih rupanya atau gimana rupanya rumah Bauernhof gitu ya. Oke, so ist das. Das ist Bauernhof. Ja. Das liegt also in der Mitte von der Natur. Oke, pada di tengah-tengah ini ya, natur. Oke. Mitten in der Natur mit vielen Küchen und anderen Tieren. Küchen dari kata kuh singularnya. Was ist das? Ada di dalam teks ya. Mit vielen Sapi. Küchen. Sapi, betul. Ya, biasanya memang orang-orang yang tinggal di Bauernhof ya bekerja sebagai ini ya, petani atau apa peternak ya. Dia biasanya melihara sapi dan jenis-jenis ternak lainnya. Oke. Dan kita ke gambar B ya. Oke, siapa yang mau membaca? Wer möchte laut zu lesen? Pak Jusi oder Mas Muslimat? Your Bild B. Ja. Das ist das Haus, ja, okay, das ist das Haus von Sascha Polanski, ya. Oke, gitu. Mas Bisa Muslimat. overlap. Halo, Ya, bisa overlap. Pas jauh man gitu. Benih, nuklir. Intin house am Stadtrand mit circa 30 Quadratmeter haben meine Freundin und ich alle, was wir brauchen. Und die Straße ist im Sommer unser Wohnzimmer. oke. Was für ein Wohnort ist das? In Text B, Mas Muslimat. Hmm, Im Jenis, Sommer, ist im Sommer, ya, jenis tempat tinggal apa di situ yang ada di gambar B? Apa namanya? Kalau tadi kan Bauernhof, ya. Mhm. Quadratmeter. Ah, Nah, oke. Stadtrand, Stadtrand. Ini Stadtrand. house, Oke, tiny house. Genau, ya. Das ist tiny house atau rumah kecil, ya. Oke, dan pakai istilah English ya. Tiny house am Stadtrand. Stadtrand itu tempatnya ya, Stadtrand di perbatasan kota. Im tiny house am Stadtrand mit circa 30 Quadratmeter. Oh, kecil sekali ya. Oke. Ya, so ist das. Jadi dia terletak di perbatasan kota. Und die Terrasse ist im Sommer unser Wohnzimmer. Pada musim panas itu teras mereka bagaikan ruang tamu ya atau ruang keluarga. Oke, sehr gut. Dan weiter, also Bild C. Kita ke Dwi lagi ya, karena Mbak Jusi sepertinya izin menyimak tadi. Bisa dibaca sekali lagi, Dwi. boleh, nggak apa-apa, Peraw. Oh, Aku Mbak yang Jusi bisa? paparin Oke. aja. Oke, good then. Ya. Oke. Unser Hausflug schaukelt so schön. Die Jahreszeiten sind auf dem Wasser besonders intensiv und die Luft ist immer frisch. Im Herbst sind die Bäume am Ufer zum Teil rot. Es ist wunderschön, wenn sie die Wolken und die Bäume im Wasser spiegeln. Oke. Also, welcher Wohnort findest du in dem Bild? Wie heißt das der Wohnort, Mbak Jusi?
Ya, apa namanya? Tempat tinggal yang Eh, dijelaskan di situ. ini apa sih kayak eh, Ada di kalimat rumah pertama gitu, ya. houseboat. Houseboat, genau ya, rumah kapal. Oke, rumah kapal. Oke, unser Hausboot schaukelt so schön. Rumah kapal kami schaukel, bergoyang. Bergoyang sangat baik, sangat indah. Ja, die Jahreszeiten sind auf dem Wasser besonders intensiv und die Luft ist immer frisch. Ya, jadi dia letaknya houseboat ini ada di pinggiran sungai ya, am Flussufer. Itu ada di kalimat ketiga ya. Im Herbst sind die Bäume am Ufer zum Teil rot. Pada musim gugur, ya, sebagian eh, also, pada musim gugur pohon-pohon yang ada di pinggir sungai sebagian berwarna merah. Okay. Es ist wunderschön, wenn sich die Wolken und die Bäume im Wasser spiegeln. Itu sangat cantik ketika awan atau ketika ya awan dan pohon-pohon tercermin dari dalam air. Ya, spiegel artinya tercermin. Maksudnya pantulan pohon dan awan itu ya, yang menurutnya sangat cantik. Kita tinggal di houseboat. Oke, okay? Good. Kita ke build selanjutnya, build D. Es gibt keine, also es gibt keinen längeren Text hier in build D. Jadi bisa kita simpulkan saja mungkin ya. Kira-kira jenis tempat tinggal apa itu yang ada di gambar D? Ein Insel. Ein Insel. Oke, ein privates Insel. Ya, Ya. ein privates Insel. Betul. Ya, pulau privat begitu ya. Im Wattenmeer atau di laut Watten in der Nordsee. Ya, kecil sekali ya. Hanya berapa itu? 0,58 kilometer. Oke, Fläche. Was bedeutet Fläche? Di sana ada keterangannya. Bebas. Tinggi. Fläche itu luas permukaannya ya. Fläche. Luas permukaannya 56 kilometer. Und Länge atau panjangnya hanya 1,2 kilometer. Und dann breit atau luasnya ya. Und Einwohner. Es gibt nur 2 Personen in dem Insel ya. Ganz privat. Oke. Und dann Bild E. Das letzte Bild. Bitte Mas Musliman. Kannst du noch einmal lesen? Oke. Der Leben 20 Erwachsene und 7 Kinder. Meine haben eine Gemeinschaft. Dort treffen wir das Leben und der Händler in der Haus an anstrengen. Luxus gibt es hier nicht, wenn etwas nach Firma gibt man eben ein bisschen. Oke. So, kalau yang ada di teks terakhir, teks E, jenis tempat tinggal apa di situ yang dijelaskan? Wagen, Wagen, ya udah Wagenburg. Apa kira-kira itu? Wagen. tempat yang gampang pindah, berasal dari mobil. Ya, betul ya, seperti kontainer gitu ya. Sepertinya ya. Ya. Di kontainer dan dia punya roda ya, also diese Wagen finde ich also sie haben einige Räder ya pada beberapa roda sehingga orang-orang itu bisa pergi kemana-mana gitu ya, nggak hanya satu tempat tapi mereka memang bisa berpindah-pindah tempat tinggal ya. Ich wohne allein in meinem Wagen, aber wir haben eine gemeinsame Küche.
Okay, also es gibt nur eine Küche in der Wagenburg. Ja, das ist ein für alle. Eine Küche für alle Bewohner da. Okay. Luxus gibt es hier nicht. Tidak ada kemewahan di sini. Wenn es regnet, wird man eben ein bisschen nass. Ketika hujan, ya, seseorang bisa sedikit basah. Seseorang bisa sedikit kebasahan ketika hujan. Oke, Oke. So ist das. Es gibt so viele Wohnortarten, ja, in Deutschland, seperti Bauernhof, kemudian Tiny House, ein privates Insel, Hausboot und auch Wagenburg. Und jetzt, ich brauche dann eure eigenen Meinungen. Welcher Wohnort findest du am besten? Ja, welcher Wohnort gefällt euch am besten? Oder gefällt euch eigentlich nicht? Oke, kita coba kerjakan nomor 1A. Aufgabe 1A. Sehen Sie die Fotos an. Welcher Wohnort gefällt Ihnen am besten? Ya, tempat tinggal mana yang sangat Anda sukai atau yang paling Anda sukai? Welcher gefällt Ihnen nicht? Mana yang Anda tidak sukai? Und warum? Ya, was ist euer Grund? Apa alasan teman-teman? Oke, zum Beispiel, also ich wähle dann Wohnort in Bild D, ja, also ein privates Insel. Also privates Insel finde ich gut, ja. Das ist ganz passt zu jemanden, die introvert sind, ja, weil es ganz privat ist. Ja. Aber ein privates Insel gefällt mir auch nicht, weil ich große Angst habe was ist das? Von See und auch starke Welle. Ya, saya kurang suka terhadap pulau privat seperti ini karena saya ada ketakutan yang besar terhadap lautan dan juga ombak yang tinggi. Ya, also, ja, so ist das. Aber in einer Seite finde ich auch gut, ja, weil es ganz privat ist. Kayaknya seperti itu. Ya, coba teman-teman pilih salah satu dan misal teman-teman menyukai itu apa alasannya dan kalaupun tidak juga apa alasannya. Ya, oke. Braucht ihr vielleicht Zeit für die Präsentation oder vielleicht könnt ihr etwas direkt sagen? Ja. Mas Musliman, was ist deine Meinung? Die Frage gefällt mir. Entschuldigung, zuerst suaranya kurang jelas Mas Musliman. Mungkin bisa didekatkan ya mikrofonnya. Bild A gefällt mir. Oke, silakan teman-teman mungkin bisa persiapkan dulu ya. Saya maaf sebentar ini ada telepon.
Okay, vielleicht jemand möchte etwas sagen? Mhm. Mas Musliman, möchtest du fortsetzen? Tadi sepertinya belum selesai ya? Ya, Oke, dari mana? berikutnya build A, Build A, was ist das in Build A? Bauernhof, Oke, Bauernhof, Martin, Lennon, Christina, Leslie, Festival Subai, Miladet, Buta Ansi, Yuna Ansi, Hasil, Hasil, Bos, ini, oke, namanya itu, Now before you were the first consultant, very good. Wir können auch wieder gute Ansicht oder eine Ansicht im Pass. oke. Wir können auch einen Kamm machen. Das ist Oke, gut für uns in einer Kamm. oke, genug. Und welche Wortart findest du jetzt nicht gut für dich? Jenis alle Physik, aber Oke, einen nennen, nicht gut. Gila, Katarin Hansen, Ausbot, gila. warum ist das so? Ein bisschen gefährlich. Ein bisschen gefährlich. Ah ja, Mudah, oke, begitu. Alle oke. Physik. Ja, ja, gut, dann. Oke. Okay, also Bauernhof ist wie eine gute Wahl für dich. Ja, also Bauernhof gefällt dir sehr gut, aber leider Hausboot ist nicht für dich, ja, weil
es ein bisschen gefährlich ist. Okay. Ja, vielleicht, weil Hausboot in einem Fluss ist, dann vielleicht gibt es da viele, was ist das, wilde Tiere. Ja, mungkin banyak hewan-hewan liar wie Krokodil. Ja, und das ist eigentlich ganz gefährlich. Ja, okay, gut dann. Danke, Mas Musliman. Und jetzt die andere, Dwi oder Mbak Jusi. Was ist eure Meinung? Welcher Wohnort gefällt dir am besten und welcher gefällt dir nicht? Mbak Jusi oder Dwi ya. Saya Frau. Oke. Am besten, ich finde Bild A finde ich gut. Das ist ganz gut für mich. Das ist sehr ruhig da und wir haben nur ein bisschen Nachbar oder Nachbarin. Es besteht kein Sozialisation oder Kontakt mit anderen jemand. Und ich gefällt nicht Bild D, weil ich Angst vor dem Meer habe und ich kann schwimmen nicht. Oke. Oke, genug? Itu lah, genau. Okay, sehr gut. Also, ja, ich stimme dir zu, dass Bauernhof ganz ruhig und auch einsam ist. Ja, das ist was ist das? Ganz gut für was ist das? Gedanken, ja, da zu leben. Okay, ja. Also, wir haben gleiche Angst. Also dann, ja. Angst von, was ist das? See oder starke Welle, ja, Dwi? Ja, Frau. Ja, Bild D finde ich auch ganz, ganz gefährlich, ja, da zu leben. Okay. Aber Bauernhof ist es ganz weit weg von der Stadt. Wie ist das okay für dich? Das ist Also, kein Problem, Frau. Ich kann nur allein leben. nur allein leben. Ja, am wichtigsten ist allein leben und in der Natur zu leben, ja. Ja, Frau. Okay, gut dann. Ja, perfekt. Und die letzte Person, Mbak Jusi, was ist deine Meinung? Ich bin auch neugierig. Ja, Stimmst du vielleicht mit Dwi oder Mas Musliman oder du hast andere Meinung? ja, ich interessiere mich zu Hausbootsleben. Das ist ganz einfach. Ich kann wissen, ich brauche keine Klimaanlage. Sehr natürlich und ich denke, so Hausboot ist billiger als Ausleben oder Wohnung. Das Oh, ist alles. oke, Mas Entschuldigung, tadi yang mana itu ya? Bauernhof kah, Mbak Jusi? Nein, Ja? Hausboot. Oh, Hausboot. Okay, Entschuldigung, ich habe das nicht gehört. Okay, also Hausboot gefällt dir ganz gut. Ja, okay. Und dann vielleicht hat auch Hausboot einige Nachteile. Was findest du da? Findest du auch, dass Ähm, Hausboot gefährlich ist, wie Mas Musliman hat gesagt, oder nicht? äh, ein bisschen. Ein bisschen. Oke. Nah ya, good. Sepertinya juga di sana tidak sendiri ya, tapi mungkin ada tetangga begitu ya, kira-kira ya, houseboat. Vielleicht Mhm. Kan di situ juga kayak ada bangunan ya, sepertinya di sebelahnya ya. Oke.
kayak di danau gitu, bukan sih? Danau apa ya, Bro? Ja, im Fluss, ya. Fluss. Was ist Fluss? Influence. Sungai. Sungai? Sungai? Yap. Di sungai ya, di pinggiran sungai. Oke. Ya, mungkin ada juga di danau. Ya, selagi itu bisa digunakan untuk Hausboot, bisa juga ya. Oke. Schon genug, Mbak Jusi? Ja, Oke, sebelum super. genug. Gut, dann danke euch für eure, was ist das? Eigene Meinungen. Das gefällt mir sehr. Also, kita lanjutkan ya. Also, machen wir weiter. Zu Aufgabe 2a. Okay, also hier machen wir zusammen hören. Ja. Es gibt da 5, was ist das? Verschiedene Bewohner und Bewohnerinnen. Ja. In jeder Wohnorten. Oke, sana sudah ada bewoner atau penduduk yang tinggal di tempat itu, ya. Dan kita diminta untuk menyimpulkan ya pemikirannya terkait tempat tinggal mereka. Zum Beispiel ada di nomor 1, allein auf der Insel. Berarti ini dia tinggal di D ya, di Bild D, allein auf der Insel, yang ein privates Insel tadi. Ja? Und wie ist das Leben dort? Was ist die Meinungen von der Person, von dem Bewohner oder Bewohnerin? Ja? Und dann, welche anderen Personen sind für die Leute wichtig? Okay. Welche anderen Personen sind für die Leute wichtig? Orang orang lain mana yang menurut orang-orang tersebut yang tinggal di tempat itu penting? Oke, ya kita coba dengarkan audionya. Kemudian kita erfüllen einige Informationen in der Tabelle. Ich drehe dann zuerst das erste Audio. Moment. Also das Audio spiele ich zweimal, ja. Eins. Apakah sudah terdengar suaranya? Sudah. Sudah. Jelas ya suaranya? Jelas. Oke. 1. Ich wohne mit meiner Frau auf der Hallig-Südfall in der Nordsee, weil ich hier arbeite. Südfall ist eine ganz kleine Insel. Sie gehört zum Nationalpark Wattenmeer. Ich bin Biologe. Für mich sind die Vögel hier besonders interessant. Es ist oft einsam, denn wir wohnen nur zu zweit hier. Die wichtigsten Personen sind für uns unsere erwachsenen Kinder. Sie leben in Kiel, aber wir sind immer in Kontakt, über Telefon oder sie besuchen uns. Und natürlich sind meine Kollegen vom Nationalpark auch sehr wichtig. Es dürfen nur wenige Touristen auf die Insel, weil sie zum Nationalpark gehört. Eins. Ich wohne mit meiner Frau auf der Hallig-Südfall in der Nordsee, weil ich hier arbeite. Südfall ist eine ganz kleine Insel. Sie gehört zum Nationalpark Wattenmeer. Ich bin Biologe. Für mich sind die Vögel hier besonders interessant. Es ist oft einsam, denn wir wohnen nur zu zweit hier. Die wichtigsten Personen sind für uns unsere erwachsenen Kinder. Sie leben in Kiel, aber wir sind immer in Kontakt, über Telefon oder sie besuchen uns.
Und natürlich sind meine Kollegen vom Nationalpark auch sehr wichtig. Es dürfen nur wenige Touristen auf die Insel, weil sie zum Nationalpark gehört. Okay, dann können wir direkt beantworten, ja? Okay. So, was ist die Meinung von dem Bewohner da in dem privates Insel? Ja, wie ist das Leben dort? Apa yang teman-teman bisa simpulkan dari audio yang tadi? Wie ist das Leben dort in dem privaten Insel? Ist das ruhig, laut, gefährlich oder wie? Was habt ihr gehört? Hm, Er gesagt, wohne mit Family in kleiner Insel und er ist Biologie. Oke. Itu aja. Oke, itu dia waktu perkenalan ya, genau. Also ich wohne mit meiner Frau. Also auf Hallig Südfall katanya ya in der Nordsee und ich bin Biologie. Ich bin Biologe, Entschuldigung. Ich bin Biologe. Ya. Dan apa yang dia katakan tadi terkait dengan tempat tinggalnya itu? Es ist Nationalpark. Also er hat gesagt, dass das Leben in diesem privaten Insel ganz einsam ist. Ya, hidup di pulau privat ini sangat sepi, ganz einsam, ganz ruhig. Er hat das gesagt. Ya, ya natürlich, karena dia hanya tinggal berdua ya dengan istrinya. Oke. Kemudian kita bisa lanjut ke yang sebelahnya. Welche anderen Personen sind für die Bewohner wichtig? Wie findet ihr? Apakah ada orang lain yang menurut mereka penting untuk tetap berkomunikasi dengan orang tersebut, mungkin ketika butuh bantuan atau apa ya? Dan siapa itu kalau misalnya ada? Was habt ihr gehört? Ya, Mereka anak mereka genau, also ihre erwachsene Kinder, ya, anak mereka yang sudah dewasa. Und selain anak-anak mereka, mungkin ada yang lain? Mungkin tadi ada yang mendengar di akhir audionya. Ya, betul, berkaitan dengan National Park yang tadi, yang Mbak Yusi katakan ya. Berkaitan Touristen. dengan itu. Oke. Touristen. Nicht die Touristen, aber die Reiseführer atau tour guide-nya dari National Park itu. Ya, das ist der Kollege von dem Bewohner. Ya, itu adalah koleganya si Bewohner itu atau temannya, teman si Bewohner itu. Ya, jadi kalau nggak salah dia bilang, meine Kollegen vom National Park ist auch wichtig für mich. Ya, karena mereka yang biasanya mengizinkan beberapa turis untuk datang ke pulau mereka itu. Oke, das ist die Antwort. Gut, kita lanjutkan ke yang kedua. Auf dem Hausboot. 2. Unser Hausboot ist einfach gemütlich. Die Räume sind nicht hoch und auch nicht besonders groß, aber in unserer Wohngemeinschaft hat natürlich jeder ein eigenes Zimmer. Die Küche und das Bad teilen wir uns. Für uns ist das perfekt. Die Atmosphäre ist einfach toll, auch wenn es im Winter ein bisschen kalt ist. Dafür kann man im Sommer die Füße ins Wasser hängen, wenn es heiß ist. Freunde kommen uns oft besuchen, weil sie es interessant finden, wie wir wohnen. Und wir finden es immer schön, wenn wir Besuch haben.
2. Unser Hausboot ist einfach gemütlich. Die Räume sind nicht hoch und auch nicht besonders groß, aber in unserer Wohngemeinschaft hat natürlich jeder ein eigenes Zimmer. Die Küche und das Bad teilen wir uns. Für uns ist das perfekt. Die Atmosphäre ist einfach toll, auch wenn es im Winter ein bisschen kalt ist. Dafür kann man im Sommer die Füße ins Wasser hängen, wenn es heiß ist. Freunde kommen uns oft besuchen, weil sie es interessant finden, wie wir wohnen. Und wir finden es immer schön, wenn wir Besuch haben. Okay. Habt ihr schon einige Informationen gehört? Ja? Also, wie ist das Leben eigentlich in dem Hausboot? Was hat die Frau gesagt? Vielleicht Bild B. Ya, Bill B. Eh, nein. Dia membahas apa tadi? Yang nomor 2 tadi, audio yang kedua. Apakah tiny house seperti yang ada di Bill B? Mm, A kleine Haus. Em, tadi dia menceritakan terkait apa? Apakah kleine house? Houseboat. Ya, tadi dia menceritakan tentang houseboat. Jadi wanita itu tinggal di houseboat. Ya, itu sudah ada Dwi di tabelnya ya. Yang nomor 2, auf dem Hausboot. Oke. Und wie ist das Leben da so in Hausboot? Mungkin Mbak Jusi ada yang didengar tadi beberapa informasi. Ya. Auf dem Hausboot ist gemütlich, gibt es Raum groß und ein bisschen kalten Oke. und sie ist interessant und Freunde suchen frei. Okay, also die Frau findet, dass das Leben in Hausboot ganz gemütlich ist. Ja, sangat nyaman. Dia tinggal di Hausboot. Das ist auch interessant, toll, ya, besonders im Sommer. Ya, apalagi di musim panas itu menurutnya sangat menyenangkan tinggal di houseboat karena mereka bisa bermain di air ya ketika musim panas. Oke, aber when es winter ist das ein bisschen kalt da. Ya, ketika winter itu cuacanya cukup dingin di sekitar situ. Ja, das ist das Leben in Hausboot. Und dann, welche anderen Personen sind für die Frau wichtig? Siapa yang menurut perempuan tadi penting baginya selama tinggal di houseboat? Besuchen von Freunden. Oke, ya, so ihre Freunde. Ya, ihre Freunde jawabannya. Das ist wichtig für sie. Ya, betul. Ketika dia senang ketika dia dikunjungi oleh teman-temannya. Ya. Oke. Super. Ya, kita ke yang ketiga ya. Im tiny house. Nah, ini baru yang tiny house ya, Dwi. Kita dengarkan audionya. Drei. Man braucht eigentlich nicht viel, deshalb wollten meine Freundin und ich ein kleines, einfaches Haus. Wir haben es selbst gebaut. Wir haben genug Platz, es gibt alles, was wir brauchen, aber man muss natürlich gut organisieren. Jede Sache, jeder Gegenstand hat seinen Platz. Man muss immer aufräumen. Viele Leute verstehen nicht, dass wir zusammen auf so wenig Platz leben. Aber meine Freundin ist der wichtigste Mensch in meinem Leben. Für mich ist das kein Problem. In ein paar Monaten bekommen wir ein Kind. Ich weiß nicht, wie das wird. Kann man als Familie in so einem kleinen Haus wohnen? Drei. Man braucht eigentlich nicht viel, deshalb wollten meine Freundin und ich ein kleines, einfaches Haus. Wir haben es selbst gebaut. Wir haben genug Platz, es gibt alles, was wir brauchen, aber man muss natürlich gut organisieren. Jede Sache, jeder Gegenstand hat seinen Platz. Man muss immer aufräumen.
Viele Leute verstehen nicht, dass wir zusammen auf so wenig Platz leben. Aber meine Freundin ist der wichtigste Mensch in meinem Leben. Für mich ist das kein Problem. In ein paar Monaten bekommen wir ein Kind. Ich weiß nicht, wie das wird. Kann man als Familie in so einem kleinen Haus wohnen? Oke. Ya. Jadi dia tinggal di sana berdua dengan Freundinnya, ya, dengan pacarnya. So, wie ist das Leben dort im Tiny House? Wie findet der Mann das Leben in Tiny House? Musliman oder Louis, habt ihr etwas gehört? Leben im kleinen Haus muss man gut organisieren und Oke. Haus muss immer aufräumen. Genau. Ja, okay. Man muss immer gut die ganze Dinge organisieren und auch man muss immer aufräumen. Ja, okay. Und dann, über welche anderen Personen sind für den Mann wichtig? Siapa yang dianggap penting oleh si bewoner yang tadi? Ein Kind. Ein Kind? Oke. Mungkin ada jawaban lain selain das Kind? Ja. Oke. Eigentlich. Terus Ya, Mbak Jusi. apa gross flex dari ruangan yang lebih besar gitu. Also die Frage ist Person. Ja? Welche andere Personen, nicht Sachen. Okay? Person. Jadi orang yang menurutnya penting. Ist große Platz eine Person? Nein, ya? Okay. Eigentlich, das ist nicht das Kind, sondern seine Freundin. Ja? Seine Freundin ist am wichtigsten für ihn. Ya, pacarnya adalah orang yang paling penting baginya, bagi si pria tadi. Ya. Dan sebentar lagi mereka akan punya anak. Ya, so im Momentan bekommen wir also ein Kind, katanya. Sedikit curhat ya memang tadi di akhir ya. Dan dia mempertanyakan apakah sebuah keluarga itu bisa tinggal di rumah kecil, katanya. Kann man als Familie in einem kleinen Haus zusammen wohnen? Katanya di akhir ya. Oke. Good. So ist das. Kita lanjutkan ke yang nomor 4. Ja, auf dem einsamen Bauernhof. Wie ist das Leben da und welche Personen ist wichtig für ihr? Ja? Vier. Ich lebe mit meiner Familie auf einem alten Bauernhof, weit weg vom Dorf und von der Stadt. Für uns ist das Leben hier schön, so wie es ist. Wir brauchen den Stress und den Lärm einer Stadt nicht. Viele Leute denken, dass das Leben hier langweilig ist. Aber ich habe ja den ganzen Tag Arbeit. Wird mir nicht langweilig. Wir haben viele Tiere, um die müssen wir uns kümmern. Die Nachbarn sind wichtig, wenn man so weit weg ist. Und wir haben gute Nachbarn in der Umgebung. Jeder hilft dem anderen, wenn er Hilfe braucht. Vier. Ich mit meiner Familie auf einem alten Bauernhof, weit weg vom Dorf und der Stadt. Für uns ist das Leben hier schön, so wie es ist. Wir brauchen den Stress und den Lärm einer Stadt nicht. Viele Leute denken, dass das Leben hier langweilig ist. Aber ich habe ja den ganzen Tag Arbeit, da wird mir nicht langweilig. Wir haben viele Tiere,
um die wir uns kümmern. Die Nachbarn sind wichtig, wenn man so weit weg vom Dorf lebt. Und wir haben gute Nachbarn in der Umgebung. Jeder hilft dem anderen, wenn er Hilfe braucht. Okay. Also das Leben in Bauernhof ist ganz gut, ja. Okay, also wie findet der Mann das Leben da? Habt ihr etwas gehört? Schön, Sehr schön. Okay. sehr schön. Weit weg von Dort und Stadt, aber Ja. nicht langweilig und Stress, weil ganz Tag Arbeit ist. Mhm. Okay. Das? Und er hat viele Tiere, Okay, er hat Nutztiere. viele Tiere. Ja, genau. Also viele Menschen sagen, dass das Leben in Bauernhof ganz langweilig ist, aber das ist nicht für ihn, ja, weil er so viele Tiere hat, dan die muss er immer und immer kümmern. Ya, itu harus dia rawat setiap hari. Jadinya sampai nggak pernah bosan ya, karena harus kerja setiap hari juga dia. Okay, und dann für die nächste Frage, welche Personen ist wichtig für ihn? Siapa yang dia anggap penting oleh pria tadi? Ja, Mas Musliman. Hast du das gehört? Mas Nicht Musliman? so gut. Nicht so gut. Hmm, Oke. Teman-teman yang lain mungkin? Apakah temannya, tetangganya, atau keluarganya? Apa tadi yang didengarkan di audio ya? Atau saya putarkan sekali lagi di bagian akhir ya. Kita dengarkan sekali lagi. Arbeit. Da wird mir nicht langweilig. Wir haben viele Tiere, um die müssen wir uns kümmern. Die Nachbarn sind wichtig, wenn man so weit weg vom Dorf lebt. Und wir haben gute Nachbarn in der Umgebung. Jeder hilft dem anderen, wenn er Hilfe braucht. Das ist die Antwort. Wer ist das? Nachbar. Die Nachbarn. Ja, genau. Die Nachbarn ist für ihn ganz wichtig. Ya, karena mereka tinggal jauh dari desa, jauh dari kota. Jadinya mungkin satu-satunya yang dimintai pertolongan itu tetangganya ya. Ja, okay. Gut, also ja, Was bedeutet gute Nacht Umgebung? Umgebung itu artinya lingkungan. Wir haben gute Nachbarn in der Umgebung, katanya tadi ya. Kami punya tetangga yang baik di lingkungan kami. Umgebung. Okay, bitte. Jetzt ist die letzte Nummer, ja, also Nummer 5 in der Wagenburg. Okay. 5. Für mich ist die Wagenburg der ideale Wohnort. Das Leben ist einfach, aber schön. Natürlich ist es auch anstrengend. Man muss zum Beispiel Wasser holen und im Winter ist es ziemlich kalt. Im Sommer sind wir fast immer draußen. Wir machen dann viel zusammen. Wir organisieren auch Konzerte und Kunstprojekte. Die Bewohner sind wie eine große Familie. Das ist super. Es ist immer jemand da, wenn man nicht allein sein will und mit jemandem sprechen möchte. Wir essen oft zusammen und wir entscheiden alles gemeinsam. 5. Für mich ist die Wagenburg der ideale Wohnort. Das Leben ist einfach, aber schön. Natürlich ist es auch anstrengend. Man muss zum Beispiel Wasser holen und im Winter ist es ziemlich kalt. Im Sommer sind wir fast immer draußen. Wir machen dann viel zusammen. Wir organisieren auch Konzerte und Kunstprojekte. Die Bewohner sind wie eine große Familie. Das ist super. Es ist immer jemand da, wenn man nicht allein sein will und mit jemandem sprechen möchte. Wir essen oft zusammen und wir entscheiden alles gemeinsam.
Okay, so ist das. Okay. Welche Informationen hörtet ihr? Ja, über die erste Frage vielleicht. Wie ist das Leben da in Wagenburg? Apa tadi yang dia ceritakan terkait kehidupannya di Wagen? Ya. Wagen is ideal Leben Oke. und Winter ziemlich kalt und gibt es auch große Family. Große Familie. Es, ja, sie kann essen zusammen mit Freunden. Ja. Okay. Okay, gut. Also die Frau findet, dass Wagenburg ist ein idealer Wohnort für sie. Ja, okay. Aber ja, eigentlich ist im Winter das Wetter ist ganz kalt. Ja, sie hat das gesagt. Dan dia juga seperti punya keluarga besar begitu ya. Dengan adanya bewoner-bewoner yang lain. Dia sering makan bersama juga dengan tetangganya yang lain. Ya, oke. Mungkin ada lagi yang ingin menambahkan atau sudah cukup nih? Tadi dia juga katakan bahwa das Leben in Wagenburg ist ziemlich anstrengend. Ya, hidup di Wagenburg itu cukup melelahkan karena dia harus ngambil air sendiri. Ya, man muss zum Beispiel Wasser holen, katanya ya. Und seperti yang Mbak Jusi katakan tadi juga, und im Winter ist es ein bisschen kalt. Ya, oke, karena sepertinya itu tinggalnya kayak di pinggiran hutan begitu ya. Ada banyak pepohonan di situ. Oke, und dann für die wichtige Personen jetzt. Wer ist für die Frau wichtig in ihrer Leben? Ja, Große Family. nochmal, Entschuldigung. Große Family. Große Family. Siapa yang dia anggap große Family itu? Siapa große Family? Apakah memang keluarganya dia atau? Oke, also die andere Bewohner in Wagenburg itu ya, seperti tetangganya atau orang lain yang juga tinggal di Wagenburg itu. Die Bewohner ist für sie wichtig. Ja, also sie sind wie ihre eigene Familie. Ya, mereka seperti keluarganya sendiri, katanya tadi. Oke, oke, so ist das. Gut. Gibt es also Schwierigkeiten oder Probleme mit dem Hören? Oder ist die Aufgabe einfach zu machen? Wie findet ihr? So. So. Oke. So ist das. Kalau teman-teman mau dengarkan ulang mungkin ya untuk memastikan jawabannya bisa pakai itu ya. Audionya bisa akses di aplikasi Clap ya. Teman-teman ada yang udah pakai Clap belum? Aplikasi Clap Augmented itu? Ada yang sudah coba download dan akses aplikasinya? Sudah, tapi nggak bisa dipakai. Kalau di aku apa ya dibikinnya? Pokoknya tidak available gitu. Jadi enggak. Oh, belum sempat terinstall atau sudah terinstall, Mbak Jusi? Sudah. Jadi pas mau scan Oh. bukunya itu, jadi nggak bisa gitu. Oh,
Warum dan? Ya, mungkin ada kesalahan dari situnya ya. Karena saya kalau pakai bisa aman-aman aja gitu di HP ya. Coba nanti di uninstall terus diinstal lagi Mbak Yusi. Wah, Saya apa sarankan mungkin teman-teman. HP aku juga referralnya? Iya, mungkin bisa jadi ya. Mungkin karena ini memori internalnya mungkin udah penuh atau gimana ya bawaan HP-nya. Jadinya aplikasinya ini nge-lag. Saya saranin teman-teman buat pakai itu ya. Karena di kelas saya kan nggak pernah ini ya. Bahas halaman yang ini. Yang halaman film. Hören und Sehen. Saya nggak pernah bahas itu di kelas. Karena memang laptop saya kurang memungkinkan untuk share screen film gitu ya. Saya pernah coba tapi malah macet-macet gitu ya. Nggak enak dilihat malah filmnya. Jadi saya nggak pernah bahas di kelas. Jadi teman-teman kalau mau kerjakan film itu bisa lewat aplikasi Cloud Augmented itu. Ya, jadi bisa belajar bahasa Jerman lewat film juga. Oke. Audio-audio juga semuanya sudah ada di sana ya. Good. So is das. Kita bisa lanjutkan ke halaman selanjutnya. Silakan teman-teman buka kursbuchnya halaman 118. Was ist der Titel da? Der Seite. Okay, was ist unser Titel jetzt? In dieser Seite. Apa judul yang ada di situ? Meine Nachbar. Meine Nachbarn. Ya. Oke. Dan apa sih tujuan kita mempelajari halaman ini? Ada di atas ya, ada di atas halaman tersebut. Einen Gefallen bitten. Untuk meminta bantuan itu tadi. Sich beschweren und auch sich entschuldigen. Ja, hier lernen wir einige neue Redemittel darüber. Ya, kita akan belajar beberapa Redemittel baru berkaitan dengan materi ini. Ya, beschweren, entschuldigen und gefallen bitten. Oke. Sebelum itu, kita coba kerjakan dulu also Aufgabe 3a machen wir nicht. Dan gehen wir direkt zu Aufgabe 3b und c. Ja, 3b und c. Also in Aufgabe 3b steht da schon zwei Bilder. Ja, zwei Situationen. Ada Bild A dan juga Bild B. Hören Sie die Gespräche. Welches Gespräch passt zu welcher Situation? Dialog mana yang cocok dengan gambar yang mana? Oke. Dan kita diminta untuk menjawab yang ada di 3C itu, apakah informasinya sudah betul atau tidak sesuai dengan dialognya. Ya, zum Beispiel di 3C, Nummer 1, Frau Morena beschwert sich über den Lärm. Frau Morena mengeluhkan kebisingan yang terjadi. Ya, ist das richtig oder falsch? Atau Nomor 2, Herr Olsen findet die laute Musik nicht in Ordnung. Ist diese Informationen schon richtig oder falsch? Oke, kita temukan jawabannya dari audionya. Versteht ja mit der Anweisung der Aufgabe? Ja, Frau. Okay, gut, dann spiele ich das Audio. Gespräch 1. Guten Abend, Herr Olsen. Oh, hallo, Frau Morena. Es ist 24 Uhr und die Musik ist sehr laut. Das geht wirklich nicht. Ich muss morgen arbeiten und ich kann bei diesem Lärm nicht schlafen. Oh, Verzeihung, das tut mir leid. Ist es schon so spät? Ja, wie gesagt, Mitternacht. Ich habe gar nicht auf die Uhr gesehen. Und die Musik ist wohl wirklich ein bisschen zu laut. Ich mache sie gleich leiser. Okay, danke.
Oder wollen Sie reinkommen und mit uns feiern? Nein, ich muss früh aufstehen. Also dann. Gespräch 1. Guten Abend, Herr Olsen. Oh, hallo, Frau Morena. Es ist 24 Uhr und die Musik ist sehr laut. Das geht wirklich nicht. Ich muss morgen arbeiten und ich kann bei diesem Lärm nicht schlafen. Oh, Verzeihung. Das tut mir leid. Ist es schon so spät? Ja, wie gesagt, Mitternacht. Ich habe gar nicht auf die Uhr gesehen. Und die Musik ist wohl wirklich ein bisschen zu laut. Ich mache sie gleich leiser. Okay, danke. Oder wollen Sie reinkommen und mit uns feiern? Nein, ich muss früh aufstehen. Also Udah, dann. kan udah berubah dia. Okay, so ist das. Ja, das Gespräch zwischen Frau Morena und ihr Nachbarn. Ja, okay, also pas zu welcher Situation ist das? A oder B? Richtig. B. Oke, natürlich Bild B. Ya, ya. Kemudian kita langsung jawab yang nomor 3C. Frau Morena beschwert sich über den Lärm. Ist das richtig oder falsch? Richtig. Richtig. Ya, memang itu masalahnya ya tadi di dialognya. Oke. Kemudian yang nomor 2, mungkin Dwi bisa dibaca sekali lagi kalimatnya. Herr Olsen findet die laute Musik nicht in Ordnung. Mhm. Wie findet ihr das? Richtig. Auch richtig. Auch richtig, oke. Mas Musliman und Mbak Yusi. Ya, itu. Oke. Ja, gut. Auch richtig, ya. Ketika diprotes tadi Herr Olsen langsung mau mengecilkan was ist das? Volume musiknya, ya. Ich habe gar nicht auf die Uhr gesehen, katanya. Saya sama sekali tidak melihat jam, ya. Also er weiß nicht, dass es schon Mitternacht ist. Dia nggak tahu bahwa itu sudah um, tengah malam, ya, sehingga dia meminta maaf dan mengecilkan volume musiknya, ya. Oke. Herr Olsen findet die laute Musik nicht in Ordnung. Gut. Dann komme ich zu den anderen Audio. Audio 2. Gespräch 2. Ach, Herr Wollny, guten Morgen. Gut, dass ich Sie treffe. Guten Morgen, Frau Gromer. Könnten Sie mir einen Gefallen tun? Ja, gerne. Wir fahren am Samstag für eine Woche nach Italien. Könnten Sie unsere Blumen gießen? Kein Problem, das mache ich gern. Ach, vielen Dank. Haben Sie kurz Zeit? Dann kommen Sie doch gleich mit rein. Dann zeige ich Ihnen alles. Ja, gut. Also, die Blumen hier im Wohnzimmer brauchen viel Wasser. Und diese Pflanzen. Ach, Herr Wollny, guten Morgen. Gut, dass ich Sie treffe. Guten Morgen, Frau Gromer. Könnten Sie mir einen Gefallen tun? Ja, gerne. Wir fahren am Samstag für eine Woche nach Italien. Könnten Sie unsere Blumen gießen? Kein Problem, das mache ich gern. Ach, vielen Dank. Haben Sie kurz Zeit? Dann kommen Sie doch gleich mit rein. Dann zeige ich Ihnen alles. Ja, gut. Also, die Blumen hier im Wohnzimmer brauchen viel Wasser. Und diese Pflanzen. So ist das, ja. Mhm. Gut, also pas zu welchem Bild ist das Gespräch? A. Bild A natürlich, ja. Also das ist Frau Grumer mit also ihrem Nachbarn auch, ja. Und dann coba dibaca kalimat nomor 3, Mbak Jusi.
und direkt antworten. Herr Wolny ist die Blumen von Frau Kromer, wenn sie Urlaub ist. Okay. Richtig. Richtig, ja genau. Also Frau Gromer hat gesagt, dass sie möchte einen Urlaub machen, ja, dass sie einen Urlaub machen möchte, dann sie bittet um einen Gefallen, ja, zu Herr Wolny, um die Blumen zu gießen. Ja, was bedeutet gießen eigentlich? Menyiram. Ya, menyiram tanaman. Ya, dia minta tolong ke Herr Wolny untuk menyiram tanamannya. Und dann Mas Musliman, bitte lässt, also Nummer 4. Der Satz in Nummer 4, bitte. Nomor 4. Ja. Ya, tolong dibaca Mas Musliman kalimat nomor 4. Halo? Ayo, sudah dibuka belum nih bukunya? Sudah. Frau Gromer bringt Okay. jetzt Blumen in Herrn Wolny Wohnung. Perfekt. Ist das richtig oder falsch? Richtig. Richtig. Okay. Falsch. Mbak Jusi und Dwi, was ist eure Antwort? Falsch. Falsch. Ja. Warum ist es falsch? Was ist die richtige Situation? Frau Gromer bring her walls in Wohnung, nicht Blumen in her Wollins Wohnung. Oke. Jadi maksud kalimat nomor 4 ini, Frau Gromer itu membawa tanamannya ke Wohnungnya si Herr Wollnis. Ya, tapi nyatanya enggak. Jadi Herr Wollnis yang diminta untuk masuk ke Wohnungnya dia tanpa memindahkan tanamannya ya. Ada tadi di audio. Also haben Sie Zeit, dann kommen Sie bitte zu meiner Wohnung. Ich zeige Ihnen alles. Katanya kurang lebih seperti itu tadi ya. Datanglah ke Wohnung saya akan menunjukkan kepada Anda tanamannya. Oke. Deswegen ist die Antwort falsch. Nah, dari audio yang tadi, teman-teman mungkin bisa mulai ada pandangan begitu ya tentang cara meminta bantuan dan sich beschweren atau memprotes atau mengeluhkan sesuatu dan juga sich entschuldigen ya meminta maaf atau memberi reaksi terhadap keluhan itu atau protesan itu ya. Sekarang coba kita simpulkan. Ada di Aufgabe 4a. Einen Gefallen bitten oder sich beschweren. Welche Reaktionen passen wo? Reaksi mana yang cocok dengan situasi yang mana? Ya, jadi kita diminta untuk menaruh opsi kalimat yang ada di atas itu sesuai dengan tempatnya. Okay? Ordnen Sie zu. Contohnya ada pada kata das tut mir leid. Ya, sudah pasti itu untuk meminta maaf ya, das tut mir leid. Jadi dia cocok di bagian sich entschuldigen. Oke. Silakan teman-teman bisa kerjakan dulu kurang lebih 2-3 menit ya. Setelah itu kita bahas. Aufgabe 4a. Di situ juga sudah ada Redemital terkait hal lain. Ya, einen Gefallen bitten sudah terisi. Ya, sich beschweren juga sudah. Teman-teman tinggal isi untuk auf eine Bitte reagieren dan juga sich entschuldigen.
Okay. Seid ihr fertig mit der Zuordnung? Fertig, Frau. Fertig? Kita bisa bahas ya? Okay. Also, diese sind die Redemittel. Ja, für euch. Also, das ist wichtig eigentlich für unser Alltagsleben. Ja, ich bin mir sicher, dass diese Redemittel ganz wichtig ist in unserem Alltagsleben. Ja, karena akan banyak digunakan gitu ya di kehidupan sehari-hari. Contohnya mungkin yang ini dulu, einen Gefallen bieten. Also wie man, wenn man also eine Hilfe oder einen Gefallen brauchen. Oke. Nah, ini juga berkaitan dengan materi yang sudah kita bahas sebelumnya. Ada könnten di sini. Ya. Konjungtif zwei dari können. Biasa kita gunakan untuk höfliche Bitte, ya, atau meminta sesuatu dengan lebih sopan. Ya, di sini kita bisa gunakan juga. Zum Beispiel, könnten Sie mir einen Gefallen tun? Bisakah Anda melakukan sesuatu untuk saya? Oder könnte ich oder könnten Sie zum Beispiel die Musik leiser machen? Ja, könnten Sie die Musik leiser machen? Oder ich wollte Sie fragen, ob Sie die Musik leiser machen können. Ya, ob ini juga sudah kita pelajari ya pada materi indirekte Fragesatz. Ja. Ich wollte Sie fragen, ob Sie die Musik leiser machen können. Kemudian ada juga ich hätte eine Bitte. Können Sie bitte die Musik leiser machen? Ya. Dari sini juga pakai konjungtif zwei dari haben. Kita belum pelajari, ya. Kita belum pelajari ini. Ich hätte eine Bitte, bla bla bla. Oke. Nah, sekarang kita coba lengkapi auf eine Bitte reagieren. Bagaimana reaksi kita terhadap permintaan itu. Ya. Apa saja teman-teman sudah tulis di sini? Ja, gerne. Natürlich. Was noch? Kein Problem. Okay, oder mach nicht. Natürlich, das mache ich gern. Natürlich, das mache ich gern.
und schade, das geht leider nicht. Ada, das geht. Und so weiter. Mungkin teman-teman nanti bisa tulis juga ya. Terus misal teman-teman diminta bantuan, kemudian nggak ada waktu atau nggak bisa melakukan itu ya, tut mir leid, das mache ich nicht, also das kann ich nicht machen, dan so weiter. Ya. Oke. Und dann über sich beschweren. Okay, sich beschweren. Kita bisa gunakan Entschuldigung, könnten Sie bitte die Musik leiser machen? Ya, könnten Sie bitte die Musik leiser machen? Ya, sebenarnya sama dengan yang atas, Ayan gefallen bitten ya. Masih bisa dalam kategori yang di atas juga ini. Oke. Kemudian yang kedua, bla bla bla. Das geht wirklich nicht. Zum Beispiel. Also, deine Musik ist ganz laut. Das geht wirklich nicht. Ja? Oder Sie können doch nicht die Musik ganz laut zu machen. Sie können doch nicht die Musik ganz laut zu machen. Anda tidak bisa melakukan itu atau memainkan musik terlalu besar. Oder es stört mich, wenn die Musik ganz laut ist. Es stört mich, wenn die Musik ganz laut ist. Was bedeutet stören hier im Satz? Apa makna stören di sini? Es stört mich, itu mengganggu saya. Stören ini juga ada ininya ya, versi nomennya, Störung, gangguan. Es stört mich wenn bla bla bla. Atau kita bisa ganti juga es ärgert mich. Es ärgert mich wenn die Musik ganz laut ist. Oke. Sekarang Redemittel untuk sich entschuldigen, apa saja yang teman-teman temukan di situ? Entschuldigung. Entschuldigung. Das kommt nicht mehr. Das kommt nicht vor. Vorkommen. Ini dari Trennbar Verb ya, vorkommen. Artinya terjadi. Itu tidak akan terjadi lagi artinya. Ya, Mbak Jusi. Tadi apa? Verzeihung. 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 Ada lagi? Genug, Frau. Genug. Oke. Mungkin kita bisa apa ya? Masih ada lagi sebetulnya. Ich nicht. Das hatte ich nicht vor. Kita bisa katakan ini juga. Artinya saya nggak sengaja. Ya. Entschuldigung, das hatte ich nicht vor. Vorhaben. Dari Trennbar Verben juga ya. Vorhaben. Artinya berniat. Saya tidak berniat. Artinya atau saya tidak sengaja. Atau bisa juga ini kalau sudah terjadi ya, kalau sudah terjadi das hatte ich nicht vor atau das habe ich nicht vor atau das nicht meine Absicht, itu bukan tujuan saya, itu bukan maksud saya. Ya. Maaf, itu bukan tujuan saya untuk mengganggumu. Das ist nicht meine Absicht, Ihnen zu stören, zum Beispiel.
Apa lagi kira-kira? Yang lain yang bisa kita gunakan untuk meminta maaf. Atau bisa juga seperti ini. Ich will niemand verletzen. Saya tidak ingin menyinggung, saya tidak bermaksud untuk menyinggung Anda. Saya tidak ingin menyinggung siapapun. Okay? Ich will niemand oder ich will dich. Objeknya bisa disesuaikan. Ya? Ich will dich oder ich will Ihnen. Ich will dich oder ich will Sie verletzen. Saya tidak bermaksud untuk menyinggung Anda atau saya tidak bermaksud untuk menyinggung kamu. Und so weiter. Mungkin masih ada yang lain. Teman-teman bisa cari sendiri ya untuk menambah redemital atau kosakatanya juga. Oke. Bisher habt ihr etwas zu fragen vielleicht? Über einen Gefallen bieten, sich beschweren und auch sich entschuldigen. Keine, alles schon in Ordnung? Ja, alles klar. Alles ist ordentlich. Alles klar. Oke, Mas Musliman, wie ist es bei dir? Auch klar? Klar auch. Okay, Finde ich. na gut. Wenn es schon klar ist, dann, also wir haben noch circa 10 Minuten Zeit. Ya, kita coba kerjakan satu übung yang ada di Übungsbuch. Ya. Silakan teman-teman buka Übungsbuchnya halaman 128. 128. Sudah dibuka halamannya? Oke, habt ihr diese Seite schon gesehen? Ja, Frau. Ja. Oke, Mbak Jusi und Musliman, Mas Musliman. Oke. Ibu fertig. Good. Kita coba kerjakan langsung saja ya ke 4C. 4C dan D kalau misalnya nanti ada waktu. Kita coba kerjakan juga yang D. Ya. Oke, 4C zuerst. Frau Sommer beschwert sich. Wählen Sie. Oke. Frau Sommer mengeluhkan sesuatu. Dan teman-teman diminta untuk mengurutkan dialog yang ada di sana. Ya, sebenarnya ini hören juga, tapi saya rasa nggak mendengar audionya pun kita bisa jawab. Ya. Di sana sudah ada nomor 1. Entschuldigen Sie, gestern war die Haustür die ganze Nacht offen. Nah, kira-kira kalimat mana yang cocok setelah itu? Ya. Silakan teman-teman urutkan. Dan nanti kita coba bahas bersama. Sambil digaris bawahi ya, mana redemital yang menyatakan eine Gefallen bieten, sich beschweren und auch sich entschuldigen. Kalau misal di situ ada ya. Frau, Entschuldigung, Übungsbuch oder Kursbuch? Übungsbuch. Übungsbuch 128. Ja. Aufgabe 5C.
Oh, oke. Lima C. Oke, sudah ketemu Mbak Jusi? Hmm, 5A. Oh, Entschuldigung, 5C. 4C, 4C, Entschuldigung. 4C maksud saya. Oke, Frau Sommer. Oh, ya. Oke, betul, 4C ya, Entschuldigung. Oke, mungkin ada yang sudah selesai dengan Aufgabe 4C. Vertical. Fertig. Okay, wir warten auf die andere zuerst. Musliman, Mbak Jusi. Wenn ihr schon fertig seid, dann bitte sagt mir. Bin auch fertig. Okay, sehr gut. Also nun brauche ich zwei Personen, um dieses Gespräch laut zu führen. Ya, saya butuh dua orang untuk ini membaca dialognya. Ja, eine Person spielt die Rolle als Frau Samar und die andere als ihre Nachbarn oder ihre Nachbarin oder ihr Nachbar. Okay? Wer möchte?
Zwei Personen. Ich musste Frau. Ja, Dwi mit wem? Mas Musliman oder Mbak Jusi? Jusi, kenapa tunjuk-tunjuk ini? Kenapa tunjuk-tunjuk Mas Musliman? Jangan tunjuk-tunjuk ya. Oke, Ada yang ke Mas Musliman nih. Oke, siapa-siapa saja, ayo. Mbak Jusi atau Mas Musliman? Mbak Jusi. Ya, karena suara Mas Musliman ini jujur kurang jelas kalau di saya ya. Setiap bicara itu kurang jelas. Atau karena sinyalnya ya, Mas Musliman ya. Suaranya kayak berdengung aja gitu. Nah, itu suaranya cuma dengung aja gitu di saya ya. Kurang jelas. Mungkin bisa Mbak Jusi sama Dwi ya? Gitu? Ya. Aku dulu. Oke. Boleh. Entschuldigen Sie, gestern war die Haustür die ganze Nacht offen. Wir müssen die Haustür abschließen. Ab wie viel Uhr? Ja, ab Uhr soll die Haustür geschlossen sein. Hat man Ihnen das nicht gesagt? Hat Nein, man Ihnen das nicht gesagt? nein, das habe ich nicht gewusst. Warum muss die Tür dann so sein? Das machen wir hier immer so. Man fühlt sich einfach sicher, verstehen Sie? Ja, das kann ich gut verstehen. Tut mir leid. Kein Problem. Sie wohnen ja erst seit zwei Wochen hier. Da kann man nicht alles wissen. Okay, super. Ja, ich hoffe, dass Mas Musliman also gleiche Antwort wie Mbak Yusi und Dwi hat. Ja, karena jawabannya sudah betul ya. Oke, Dwi abschließen, nicht abschleißen, ya, weil es IE ist. Kecuali kalau dia EI, baru bacaannya I ya. Oke. Gut, mungkin ada yang ditanyakan dulu dari Aufgabe 4C. Pada alles schon verständlich? Klar ya. Oke, di situ masih ada satu Aufgabe singkat yang ada di 5D, itu teman-teman bisa kerjakan. Ya, silakan kerjakan Aufgabe 5D, das ist für eure Hausaufgabe. Oke. Gut, dann. Kalau tidak ada yang ingin ditanyakan lagi, kita bisa akhiri kelas hari ini. Oke. Ja, gut, dann danke euch für heute. Wir sehen uns wieder morgen. Ja? Tschüss alle, bis morgen. Tschüss.